Bei einer richtigen Sucht primärt die Bildschirmnutzung über andere Lebensbereiche an Alltagsaktivitäten, das massiv negativ Konsequenzen an ob manst engen Bereich abtreten, an den macht trotzdem weiter, obwohl ihn das weiß. Zudem geht Kontrolle verloren über das wie nie, wie oft, wie lang, an den kann nicht mehr reduzieren, selbst wenn er das will. Zu viel ist nicht just irgendwo von der Zeit, du kannst sich grob an den verschiedenen Rekommendationen orientieren. Wichtig ist für allem, was man beim Kind beobachten kann. Reagiert immer mehr frustriert und aggressiv, wenn er den Ekran mal nicht nutzen darf. Gehen andere Aktivitäten, Schule oder sogar Kollegen vernachlässigt für mehr Zeit, um Ekran zu verbringen. Und für allem geht den Ekran zuhörend genutzt, für sich von negativen Emotionen aufzulenken. Meistens sind Bewegungsmangel, eine Störung von der Emotionsregulation, von der Konzentration und vom Schlaf, was dann auf die Leistung und ganz allgemein auf die körperliche und mentale Gesundheit auswirkt. Ganz konkret wissen wir aber auch, dass ein Teil betroffen ist dann von Angststörungen, Zwangsstörungen, Depressionen oder ADHS-Symptome, die entweder als völlig auftreten oder sich auf manst verschlimmern. Mein persönlich Top 5 sind selber ein gutes Model sind, Beziehung pflegen und mit Zeit man kann schwätzen, gesund Alternativen fördern und unterstützen, wo immer es geht, und schlecht nicht vergessen, diese echt Generation von Älteren, die nicht eine ganze Reihe von Vorbildern in der Historie haben, wen das gut machen, dafür mit Zeiten sich individuell beraten lassen.